Gott, wir feiern heute das Fest der heiligen Elisabeth von Thüringen. Eigentlich stammt sie ja nicht von Thüringen, sondern aus Ungarn. Sie ist die Tochter von König András II. Aber bereits als Vierjährige, das war damals so üblich, kam sie als Braut auf die Wartburg nach Thüringen, um dort mit ihrem späteren Gatten gemeinsam erzogen zu werden. Sie wurde aber nicht nur in der höfischen Kultur erzogen, sondern in Konrad von Marburg fand sie auch einen exzellenten geistlichen Begleiter, der in ihr die Liebe zu Christus erblühen hat lassen. Und so hat sie versucht, diese Liebe zu leben im Dienst an den Armen. Sie hat auch ein großes Spital gegründet, benannt übrigens nach der bedeutendsten Armutsbewegung des 13. Jahrhunderts, nach dem heiligen Franz von Assisi. Das hat man am Hof natürlich nicht gern gesehen, weil sie doch ständig das Geld nach außen getragen hat. Einmal, so wird erzählt, hat sie Brot aus dem Schloss hinausgetragen, um es an die Armen zu verteilen. Die Schwiegermutter hat sofort ihren Mann davon erzählt, er ist ihr nachgegangen, und als er die Schürze geöffnet hat, in der das Brot lag, sah er nur Rosen. Und da hat er gewusst über dieses Wunder, von jetzt an kann er seine Frau noch umso mehr lieben, denn was sie macht, ist richtig und gut. Das ist das Große an ihr. Sie hat ganz für andere gelebt. Und in diesem Geist wollen wir uns stärken lassen. Guter Gott, segne unsere Füße und die Wege, die wir gehen, damit sie Wege zu den Menschen und zu dir werden. Segne unsere Hände und die Arbeit, die wir tun, damit unsere Werke von deiner Schönheit erzählen. Segne unseren Mund und unsere Stimme, damit unsere Worte von deinem Frieden und von deiner Freude verkünden. Segne unsere Ohren und unsere innere Offenheit, damit wir die Freuden, Sorgen und Ängste der Menschen wahrnehmen können. Segne unsere Augen und die Bilder in uns, damit wir Unrecht erkennen und deiner Gerechtigkeit dienen. Segne unser Herz und unsere Empfindungen, damit wir mitfühlen können und Menschen durch uns etwas von deiner Liebe erahnen. Das gewähre uns der liebende und uns stets begleitende Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen.